Schnarchst du auch? Dann wäre vielleicht der Balancer das richtige Gerät für dich. Der Balancer sorgt dafür, dass deine Zunge nicht in den Rachen fällt, weil wenn sie in den Rachen fällt, dann verengen sich die Atemwege und dadurch entstehen die Schnarchgeräusche, was wiederum für deine Gesundheit auch nicht förderlich ist, da die Sauerstoffversorgung zu gering ist. Also überleg dir, ob du einen Balancer ausprobierst, die Zunge an den Gaumen gedrückt wird und du langfristig vielleicht keine Schnarchprobleme mehr hast. Und das Gute wäre, dein Partner oder deine Partnerin können auch besser schlafen.